Bruno Peter Lewicki. Ein alter Baum wird nicht verpflanzt. Ein alter Baum wird nicht verpflanzt, weil manche daran starben. Und hat es einer überlebt, so trägt er heut noch Narben. Beschneiden lässt er sich nicht gern, zu dick sind seine Äste. Am wohlsten fühlt er sich im Wald, ist nicht allein, hat Gäste. Den Vögeln bietet willig Platz die herrlich große Krone. Er hört gern Gesprächen zu, manch Wissen hat zum Lohne. Gar mancher Vogel war verreist, sah ferne, fremde Länder, doch viele kehrten nicht zurück, sind tot durch Fangnetzbänder. Sie hörten nicht der weisen Rat, man schlug ihn in die Winde, der eine lernt von Ändern nicht, sich selbst bestraft das Kinde. Der alte Baum sah vieles Leid, doch auch das Glück der Liebe, nur sie gab dem Leben Sinn, aus ihr erwuchsen Triebe. Doch eines Tages wurd gepflanzt ein junger Baum daneben. Der wuchs in einer Schule auf, im christlich heilig Leben. Der junge Baum erzählt von Gott und auch von seinem Sohne. In Christus fand er ewig Halt, hat Frieden nun zum Lohne. Der alte Baum hört stumm ihm zu. Kein Wort kann ihm entrinnen. Allein sein Geist führt ihn zurück, kann sich wie nie entsinnen. So manches Mal lud Gott ihn ein, nur Gutes will er bringen. Dein Herz, das macht er schuldenfrei, vor Freude wirst du singen. Nun winkt er ab. Der alte Baum will nicht mehr davon hören. Sein Leben stellt in Frage nicht. Er meint, Gott wollt zerstören. Zu vieles schon hat er erlebt und könnt es nicht verstehen. Nein, so ein Gott, den wollt er nicht. Es kann auch ohne gehen. So ward der alte Baum nun krank, das Leben wich den Wurzel, verwirft ein Mauer guten Stein, wird selbst darüber pürzeln. Der Tod ersetzt die Säge an, will fällen alte Eiche, doch Gott in seiner Gnade dann stellt anders diese Weiche. Er darf ihn quälen, sah, mit Schmerz, letztendlich nur zum Wohle. Im Todeskampf erkennt der Baum ein Licht, so warm wie Kohle. Jesus selbst wird fragen ihn, wie willst du dich entscheiden? Ich bitt für diesen alten Baum die Finsternis zu meiden.